Ich lerne Deutsch. Ich lerne Deutsch. Ich lerne Deutsch. Nummer 6978 Vergiss bitte nicht, diesen Kanal zu abonnieren. Die Katze schläft auf einer grünen Wolldecke. Sie trägt eine rot-weiß gestreifte Weihnachtsmütze. Die Katze schläft auf einer grünen Wolldecke. Sie trägt eine rot-weiß gestreifte Weihnachtsmütze. Die Katze schläft auf einer grünen Wolldecke. Sie trägt eine rot-weiß gestreifte Weihnachtsmütze. Ich bin immer bereit, einem Kollegen mit meiner Erfahrung zu helfen. Deshalb bin ich im Büro so beliebt. Ich bin immer bereit, einem Kollegen mit meiner Erfahrung zu helfen. Deshalb bin ich im Büro so beliebt. Ich schaue erwartungsvoll in die Zukunft und freue mich auf alle Erlebnisse, die noch kommen. Das Kind läuft über die Massagematte. Das Schloss in den Bergen hat eine zauberhafte Atmosphäre, die jeden Besucher in ihren Band zieht. Nach diesem Lauf bin ich ziemlich außer Atem. Am Wochenende darf ich immer bei Mama und Papa im Bett schlafen. Vergiss bitte nicht, diesen Kanal zu abonnieren. Und gib uns bitte ein Like. Und���而已 zu abonnieren. Vielen Dank. Vielen Dank.